Ja, moin. Heute werde ich mal die Sensoren austauschen von meinem SNG-Getriebe. Die habe ich schon hier. Passendes Werkzeug habe ich auch, weil da ist nicht viel Platz oben auf dem Getriebe. Hier habe ich das ganze Gedöns mal so langsam weggebaut. Den Auspuff, Hitzeschutz, Kardanwelle vorne abgehängt, damit ich gleich das Getriebe abhängen kann. Beziehungsweise absenken, damit ich oben drauf mehr Platz habe. Vorher muss ich noch das Kabelgedöns da rausfummeln, damit ich das nicht hinterher machen muss. Und dann geht es ans Abschrauben der Sensoren da oben irgendwo. So, hier sind die Stecker alle schon einzeln abgefummelt. Oben kann ich gleich mit den Händen gut hantieren noch. Nichts weiter ausgebaut, so im eingebauten Zustand. Man sieht nichts. Wird das Ding einfach da ausgewechselt. Und dann schauen wir mal weiter. Ja, da haben wir die Leute. Original BMW-Teile noch. Die Dichtung ist auch undicht, keine Ahnung. Und da oben habe ich jetzt nichts. Sauber gemacht, da warten sie rein, da kommen sie wieder rein, die anderen, dann hoffe ich mal, dass das dann wieder funktioniert. Der Opfer. Der Gerät. So. Kabel wieder drinne. Alles schön verlegt. Muss nur noch angeschlossen werden. Und dann geht's weiter. Ja, wie man sieht, bin ich am Fahren und er faltet von alleine. Wenn es dann mal wieder grün wird.